Glauco Honorato war ein italienischer Schauspieler. Leben Der Sohn des Schauspielers Giovanni Honorato begann im komödiantischen Fach und arbeitete oft mit Eduardo de Filippo zusammen. In seinen über 70 Film- und Fernsehrollen, deren letzte er 2008 spielte, wurde er aber auch als Mexikaner, Kleinkrimineller oder Freund des Filmhelden besetzt. Besondere Aufmerksamkeit erhielt seine Arbeit als Synchronsprecher für zum Beispiel Bud Spencer, Charles Bronson und Arnold Schwarzenegger. Filmografie, 1963 Die Arche Noir, 1964 Die Rache des Ivanhoe, 1967 Desperado, der geheimnisvolle Rächer, 1967 John Il Bastardo, 1968 Hügel der blutigen Stiefel, 1970 Sonnenblumen, 1971 Ein Fressen für Django, 1972 Die merkwürdige Lebensgeschichte des Friedrich Freiherrn von der Trenk, 1974 Wer stirbt schon gerne unter Palmen, 1975 Vier Fäuste und ein heißer Ofen, 1976 Reket, 1980 Noch ein Käfig voller Narren